Das sieht auch wieder geil aus. He? So ein kleiner Lavasee. Ah. Sagen. Ja, sagen. Wenn ich die Pilze früher entdeckt hätte, hätten wir gar keine Pilzfarm müssen bauen. Allerdings hat es Spass gemacht, das mal zu machen. Ich habe es auch noch nie gemacht und ja. Ah, das ist nur Redstone. Komm, dich nehme ich doch noch. Der ägyptische Stein da. Ah. Phew. Ahaha. Herrlich. Ja, das war wahrscheinlich nur mein Felsblock gewesen, der da reingefallen ist. Nein! Jetzt spinnt genau die Steuerung wieder. Sehr schön, dass du dich da selber einsperrst. Das geniesse ich so etwas. Oh. Was ist denn mit euch wieder los? Die sind so aggressiv. Ja gut, der hat wahrscheinlich keine Hobbys mehr da unten gehabt. He? Würde ich also auch gehen, einfach wahllos Leute, die mir entgegenkommen, abschiessen. Ich meine, machen da ab und zu Leute. He? Ein Psychos. So. Ja, ich würde sagen, das langt. He? Gehen wir gut Schienen legen. Da gehe ich jetzt noch rasch. Hui. Hin. Weil da will ich noch sein. Okay, gut. Da will ich doch nicht sein. Was ist jetzt da gewesen? Egal. Ah, fuck. Ah, okay. Jetzt bin ich schon wieder da unten. Gibt's doch nicht. Ups, gut. Gut. Jetzt nehme ich da einfach noch. Ah, ein Zombie. Nehmt einfach noch ein paar mit. So. Schneller, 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 schneller. Und ich könnte das noch rasch rein tun. Da. Bis das fertig ist, nehme ich noch ein bisschen Stein mit. Nein. Sniper. Ja. Da finden wir nochmal Eisen. Nein! Da verschwindet sie. What crap. Risky pisky. Und da tue ich jetzt halt ein bisschen verbrauchen, weil es mir einfach wirklich zu gefährlich ist. That's too dangerous for Exitus. Sonst bin ich dann selber am Exitus angelangt. So. Stein, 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 mehr Stein, mehr Stein, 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 mehr Stein, mehr Stein, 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 Stein. Und Tastatur spinnt, Tastatur spinnt. Gut, der eine Ofen ist leer, der geht gerade wieder neu. Ja, der Sniper ist noch auf dem Posten, schon gut, schon gut. Schon recht, Albrecht. Ja, nicht mehr allzu lang. He? Aha, kommst du gleich noch, hä? Ja. Nein, ich will jetzt echt nicht mehr da verrecken. Echt nicht. Tut mir leid, wenn ich so eine Pussy bin, aber nein. Ich habe einfach keinen Bock gerade auf Sterben, wieder runterrennen, mein Zeug einsammeln. Ich hätte eh wahrscheinlich nichts verloren, aber egal. Muss jetzt nicht sein. Ich will jetzt Gas geben. Hure am Rumcheaten bin ich, hä? Wird schwarz, wird schwarz, wird schwarz. Blum. Nochmal. Blum. Ah ja, die Cobblestones. Ich hätte das so gerne im Nether mit denen aus dem Äther gemacht, aber leider geht das nicht. Das wäre herrlich gewesen. Gut, der erste Ofen ist schwarz. Mal schauen, vielleicht brennen Rennen die anderen nur noch wegen der Kohle? Nein. Aber der kann ein bisschen mithelfen da. Dass nicht faul und abgeschaltet rumstehen wie ich. So. Bald ist es geschafft, meine Freunde. Bald ist es geschafft. Dann heisst es Gleis legen. Und Feuerzeug machen, unbedingt. Noch unbedingt 3 Feuerzeuge. Vielleicht auch 4. Man weiß es nicht so genau. Gut, so. Ich kann noch nicht. Ich mach mal 3. Ah! Seich. Gut, da habe ich nichts mehr Brauchbares. Sehr schön. Sehr schön. Ja, komm schon. Geh mal gut sein. Du bist ein Exitus-Ofen, also verhalte dich auch so. Na also, geht doch. Na also, geht doch. Sag ich ja. Ja, ich hole rasch mein anderes Wägeli noch. Sonst haltet mich das wieder nur auf. So, aufwärts. Nein. Ich könnte theoretisch die Schiene auch gerade abbauen, weil ich werde wahrscheinlich nicht mehr runtergehen. Oder, ach, ich gehe eh nochmal runter Stein holen. So, sind wir da. Da ist wieder Nacht. He? Ich glaube, ich brauche nichts mehr. Ja, komm. Siehst, darum bin ich da. Das sind, glaube ich, eben auch 4, oder? Ah. Das 9 gsi.